Musik Das Stadtteater Mödling war Schauplatz eines Galakonzertes. Joe Hofbauer und sein Orchester ließen die Klassiker des Big Band Sounds ergingen. Der Anlass für dieses Konzert war ein besonderes Jubiläum. Musik Das Jubiläum ist für mich schon ein großes, weil 40 Jahre eine Liaison mit diesem wunderbaren Blechblasinstrument. Das heißt, seit 40 Jahren spiele ich Trombete. Ein Schauspieler würde es Bühnenjubiläum nennen, das nennen wir nicht, weil es ist nur der Anlass. Der Grund auf der Bühne zu stehen ist immer die Musik, deshalb heißt das Konzert auch Attribute to Music. Musik Wenn Joe Hofbauer zu einem Konzert einlädt mit seiner Big Band, dann erwartet uns allerhöchste Qualität. Ich weiß, ich bin nicht nur überzeugt, ich weiß, dass Joe Hofbauer sicher einer der perfektesten Tropetenspieler Europas, wenn nicht der ganzen Welt ist. Musik Ja, Big Band ist natürlich etwas ganz Außergewöhnliches. Dass ich hier in meiner Heimatstadt mit meiner eigenen Big Band spiele und man kann wirklich mit Fug und Recht sagen, das ist eine All-Star-Big Band. Das sind die besten Musiker in Österreich, die hier in dieser Big Band zusammengefunden haben, extra für diesen Abend. Und viele Kollegen und Freunde haben mich gefragt, ob ich das dirigiere, habe ich gesagt, natürlich spiele ich in der Band mit, das lasse ich mir da nicht nehmen. Das macht wirklich große Freude. Musik Musik Ja, es jagt eigentlich ein Highlight als andere in der Mödlinger Kultur, aber das ist schon absolut spitze, weil wie man sieht an den vielen Besucherinnen und Besuchern ist der Joe Hofbauer eine absolute kulturelle Institution. Joe Hofbauer ist ja auch Mitglied unseres Lehrkörpers in der Beethoven Musikschule. Also jahrelang unterrichtet er dort, ist auch in mehreren anderen Bands hier tätig gewesen. Und dass er heute in seiner Heimatstadt dieses großartige Konzert gibt, das freut mich besonders und wir konnten auch einen entsprechenden Rahmen mit dem Stadttheater bieten. Der Big Band Sound vom Joe Hofbauer Orchester begeistert Junggebliebene und ganz Junge. Musik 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 Vielen Dank.